Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Hafelland Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Hafelland Ein Birnbaum in seinem Garten stand Und kam die goldene Herbsteszeit Und die Birnen leuchteten weit und breit Da stopfte, wenn's Mittag vom Turme scholl Der von Ribbeck sich beide Taschen voll Und kam in Pantinen ein Junge daher So rief er Junge, willst du ne Bär? Und kam ein Mädel So rief er So ging es viel Jahre bis Lobesam Der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam Er fühlte sein Ende Es war Herbsteszeit Wieder lachten die Birnen weit und breit Da sagte von Ribbeck Ich scheide nun ab Legt mir eine Birne mit ins Grab Und drei Tage drauf aus dem Doppeldachhaus Trugen von Ribbeck sie hinaus Alle Bauern und Büdner mit Feiergesicht Und die Kinder klagten das Herze schwer Er ist tot nu Wir gift uns nu ne Bär So klagten die Kinder Das war nicht recht Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht Der neue freilich Der knausert und spart Hält Park und Birnbaum strenge verwahrt Aber der Alte Vorahnend schon Und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn Der wusste genau, was damals er tat Als um eine Birne ins Grab erbart Und im dritten Jahr aus dem stillen Haus Ein Birnbaumsprössling sprost heraus Und die Jahre gehen wohl auf und ab Längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab Und in der goldenen Herbsteszeit Und in der goldenen Herbsteszeit leuchtet's wieder weit und breit Und kommt ein Junge übern Kirchhof her So flüstert's im Baume Wer ist denn ne Bär? Und kommt ein Mädel, so flüstert's Le Dern! Come on River! I gave di ne Birn! So spendet Segen noch immer die Hand Das von Ribbeck auf Ribbeck im Hafelland Also Dann M swords Sometimes Ich bin Untertitelung. BR 2018